Schon der Knabe saß im Garten und spielte mit der Mutter Karten. Ein Spiel in enger Freundesrunde soll Freude bringen zu jeder Stunde. Ein alter Wermut gibt mehr Mut. Und Apfelsaft gibt Pokerkraft. Auch der König sitzt ein wenig. Ist Mutti's Pfiffik aus was? Na ja. Bei diesem Blatt kann ich verlocken und möchte ewig weiterzocken. Kannst du jetzt mal den Hahn zudrehen, Firpo? Deine Sprüche gehen mir auf den Geist. Kann ich dir nachfühlen, mir auch? Tja, ich geh mir noch ein Klopfen am Flipper, mein ich. Tja, ich schüffel.